Yo, guten Morgen, Freundinnen und Freunde draussen von der seichten YouTube-Unterhaltung. Ich habe gedacht, heute mache ich mal etwas, was ich schon ganz lange nicht mehr gemacht habe. Also wirklich etwas, was ich schon ganz, ganz lange nicht mehr gemacht habe. Und zwar ein Vlog! Ihr seht, die Stimmung drinnen ist schon komplett am Brennen. Ja, oder du hebst auch einfach deine Schnur, so können wir es auch machen. Ja. Ich nehme euch einfach wieder mal Oldschool mit der Oldschool-Kamera. Mit der Legria. Mit durch den Tag, was ich mache heute, ich gehe auf Zürich mit dem Can. Normalerweise tue ich mich, weiss ich immer, wenn ich das Video mache, was ich mache, aber heute wirklich, ich weiß nicht, über was das Video wird. Etwas, was ich könnte erzählen, ist zum Beispiel, dass ich in meinem Zimmer immer so eine Softbox muss anmachen muss. Wow. Weil in meinem Zimmer habe ich als einzige Lampe die Baulampe. Die sieht zwar schön aus, aber ist absolut nicht hell. Darum mache ich meistens noch so eine Softbox an, aber interessiert euch wahrscheinlich auch absolut nicht. Ja, aber was habe ich vorhin gesagt? Schnurren heben. Auf jeden Fall heisse ich ja in meinem Pass Adrian Vogt. Und jemand hat mir mal in den Kommentar geschrieben, abgekürzt heisst das ja Adi Vogt. Wenn ich einen Vlog mache, könnte man das ja nennen, der Adi Vogt vloggt. Darum heisst der Vlog jetzt einfach der Adi Vogt vloggt. Macht das Sinn? Man weiß es nicht. Das ist mein ganzes PC-Setup, da werden alle Videos geschnitten. Das ist das Mikrofon, das ist eine Lampe. Das ist das Bild, das der Can und ich zusammen gemalt haben. Da sind ein paar Logos von Die Different, Die Different, Die Different, Die Different, Die Different. Das ist die Platte, wo der Can und ich die Farbe gemischt haben. Für uns ein absolutes Kunstwerk. Sieht eigentlich fast geil aus als Kunstwerk selber. Da haben wir so ein bisschen Filmzeugs, wo einfach alles verstaut ist. Das hier ist ein zu wenig gegossener Kaktus. Und das hier ist eine zu wenig gegossene Pflanze. Und das hier ist der absolut niceste Spiegel, den ich kenne. Der ist wirklich übel freezy. Fun Fact: Ich habe den bis jetzt noch nie geputzt, seit ich ihn gekauft habe. Zum Schluss, das hier ist der niceste Kleiderständer, den es gibt. Da habe ich meine Hose dran. Und natürlich die Different Samples. Nein. Yes. Sieht eigentlich geil aus und ist auch wirklich viel praktischer, finde ich, als ein normaler Kleiderschrank. Also, falls ihr Platz habt im Zimmer für so einen Ständer, dann gönnt euch so einen Ständer. Oh, Champion Vibes, ich rolle durch die City. Alle Alter, wenn ich wegen dem einen Strike bekomme, ist nicht meine Schuld. Let's go. Oh yeah, right now there's something in the air. This could be happening, so come on, I'll take you there. Hi, hi, everybody, move your body, sing along until the dawn and lift your hands up. High, high, you're flying tonight and let the rhythm take control and lift your hands up high. Nein! Es ist jedes Mal das Gleiche. Ah! Was ist mit deinem Ohr? Der Ohr ist mehr zu als das andere. Hure painful. Wieso, was hast du gemacht? Nicht, ich bin verkältet. Ah, ja. Apparently kommt Nati noch später, ist das richtig? Ja, habe ich gehört, so sagen. Wow, ich bin richtig overbeleidet. Wirklich richtig overexposed, Mann. Oh, da hat eine so ein Engelkleid an und die fühlt sich richtig scheiße. Kinderfahrt. Ja, ey, jetzt Das nicht. ist perfekt für dich. Das hat einen Engel. Nein, aber eigentlich sind wir heute in Zürich für ein Projekt von uns beiden, wo wir heute hätten sollten etwas machen. Aber können wir schnell festhalten, dass es kein Amateurprojekt ist, sondern ein Projekt? Der Gian Maria Finger. Der wird immer schlimmer. Das Projekt, das wir machen, ich weiß nicht, ob ich das eben schon sollte in dem Video verkünden, weil dann könnte ich den Titel nennen. Wir müssen euch etwas sagen, Punkt, Punkt, Punkt. Ah, so richtig auf Klicken. Du kannst jetzt einen Clickbait-Titel machen, aber wir sagen noch nicht genau das Richtige, sondern wir können ja mal Diskussion starten. Was es könnte sein alles. Aber eigentlich hätten wir auf jeden Fall etwas zu diesem Projekt sollten machen heute in Zürich. Das ist dann aber kurzfristig Abgesagt worden. Abgesagt worden gestern. Aber wir sind trotzdem jetzt in Zürich, weil wir gedacht haben, Flex! Und ich habe noch kein einziges Weihnachtsgeschenk. Ich auch nicht. Warum? Auch noch nicht. Nein, aber ich habe schön initiiert, dass man so 5 Franken Geschenke muss kaufen, zwei. Jeder bringt zwei 5 Franken Geschenke mit und nachher kann man einfach sich so auswählen. Gut, jedem das seine, oder? Jemand hat mich da letztens gefragt, wieso ich in letzter Zeit auf Instagram und überall immer eine Kappe anhabe. Das ist natürlich eine gute Frage, ich kann es euch schnell erklären. Und zwar haben wir die Nati Style Talk geschnitten. Und wenn es ein bisschen verkackt ist, können wir immer noch zum Kaffee gehen. Es ist jetzt nicht scheiße gewesen, für das sie kein Coiffeuse ist. Aber es ist ein bisschen kurz. Es ist auch allgemein ein bisschen kurz. Ist es einfach zu kurz wegen kalt? Nein, nicht wegen dem, sondern. Kurz, wenn du zu fest aussiehst wie ein Kenneck. Nein, ja, vielleicht eher das hier auf der Seite. Ich weiß nicht, sehen wir das? Mega weit aufgeschnitten. Normalerweise schneidet man so bis hier und dann von der Übergang an. Das ist eben jetzt so ein Secret, warum ich mir eben nicht von der Nati Haar schneide. Boah, ey, Bro, ich hab keinen Bock, Mann. Kompletter Weihnachtsverkauf. Ich bin noch nie im Globus Schuhe kaufen. So Influencer kaufen sich so Stiefel für 129. Er ist abgesetzt, oder? 30%. Boah, 129, let's go. Ich finde, die mit Klett eben haben schon einen mega Stil, muss ich sagen. Ja. Sie haben so den. Sie haben so den, ich habe mega Style. Ja, fast den Nati-Style haben sie. Einen blauen Like da lassen, ein Abo und die Glocke. Oh mein Gott! Oh mein Ich kann Gott! immer die Schuhe zeigen. Ein paar Stunden später. Gut, wir haben die Schuhe gekauft. Merci vielmals, Mami, für das Weihnachtsgeschenk, das ich mir jetzt selber ausgesucht habe. Aber schaut euch die Aussicht an. Hast du gewusst, Shindy kennt nicht mal mehr seinen eigenen Kontostand. Hat er gesagt im Interview? Ja, er hat gar keinen Zugriff drauf. Er sagt einfach, kann ich mir das leisten? Ja, okay. Aber wir warten immer noch auf die Nati, die ist irgendwie immer noch nicht gekommen. Die hat noch irgendwie, ich glaube, ihr Video von morgen müssen fertig machen. Oh, der YouTube-Grind, man kennt ihn. Oh Wunder, man glaubt kaum dran. Da hat Nati Style doch noch einen Zug auf Zürich gehabt. Es ist wie an einem Samstag oben, der Can und ich haben die Nati im Sandwich. Oh yeah! Ah, Spaß, aber sie ist jetzt da. Was für Spaß. Mega toll! Sie ist zwischen uns. Oh, ich habe richtig Ist im Spaß. Sandwich? Was wollen Sie sagen? Könnt ihr sagen? Ja, ich bin das geile Fleisch. Gut, das lassen wir dann mal solo stehen. Also wer von uns Brot mit den Samen? Okay, gut. Oh! Schau mal, das sieht so geil aus. Kannst du denken, näher? Du musst richtig. Oh mein Gott, wer? Und jetzt, exklusiv für Sie, der vorherige Clip. Noch einmal, ohne Videospur, nur der Ton. Was Sie sich dabei vorstellen, das ist mir so etwas von egal. Schau mal, das sieht so geil aus. Kannst du denken, näher? Du musst richtig. Oh mein Gott, wer? Wir sind am Weihnachtsmarkt angekommen. Es ist krass, wie viele Leute auch wieder wegen uns hier angekommen sind. Man merkt, wie viel du gerade erkannt wirst, Alter. Du kannst kaum da durchlaufen. Schau, jeder kommt. Die trauen sich einfach alle nicht. Oh mein Gott. Also, ich kann man mit aufs Eis nehmen, wie es da aussieht. Das ist ganz speziell. Aufgabe bestanden. Vorne ist gerade so ein kleines Kind auf die Fresse gefallen. Hey Leute, so hat sich doch der Weihnachtsmann und der Schmutzli, oder der Samichlaus und der Schmutzli, der Weihnachtsmann nicht vorgestellt. Man kann dort kaum durchlaufen, Digga. Der Samichlaus, wo der Weihnachtsmarkt aus dem Schwarzwald plant, hat sich doch so die Weihnachtsmarkt nicht vorgestellt. Der will doch, dass man dort durchschlendern kann, sich Zeit nehmen, um die Stände anzuschauen. Aber es ist auch so voll. Und darum, Gott nicht jetzt im Mac. Genau. Ich bin zurück hier im Studio daheim, wie ihr seht. Ich habe nicht mehr so viel gefilmt in Zürich. Eigentlich, als die Nati kam, haben wir eigentlich nicht mehr so viel gemacht. Sie hat noch ein bisschen rumgehängt. Allgemein den ganzen Tag haben wir nicht so viel gemacht. Ich bin mit dem Can durch Zürich gelaufen, etwa 2 Stunden lang, und wir haben nur geredet. Wir haben wirklich nichts anderes gemacht. Dann haben wir noch die Schuhe gekauft. Dies, das. Und sonst haben wir eigentlich nicht so viel gemacht. Wir haben über das Projekt geredet, das anfangs nächstes Jahr kommt. Die könnten vielleicht denken, was es ist. Wir sagen es noch nicht genau. Wenn ihr 1 + 1 könnt rechnen, dann werdet ihr es etwa herausfinden, was es ist. Aber wir sagen es noch nicht genau. Das kommt auf jeden Fall gerade Anfangs Januar auf euch zu. Also seid gespannt darauf. Auf jeden Fall wär's das gesehen von dem Video. Ich hoffe, der Vlog hat euch gefallen. Es ist wirklich wieder mal mega random gewesen. Aber so ist es jetzt halt mal wieder ein ganz anderes Video auf dem Kanal. Habt eine gute Zeit, lasst ein Like da, den Kanal abonnieren und natürlich wie immer schön die Glocken aktivieren, sonst komme ich zu euch heim und dann gibt's eins an die Glocke. So ist das, ich weiss ehrlich gesagt auch nicht genau, was ich am Reden bin. Peace und Blümli. Gut, jedem das seine, oder?